Lieber die Freizeit geniessen, statt stundenlang den Haushalt machen? Hallo, ich bin Bianca und habe für X-Bill den Roboterstaubsauger Tibot Max 12.000 von Trisa testen. Er saugt und nimmt den Boden im gleichen Zug auf, ohne den zu verschmieren. Dank dem getrennten Frisch- und Schmutzwassertank und dem 1,5 Liter Staubbeutel läuft er wochenlang allein, weil reinigen tut er sich auch von selber. Mit seiner herausragenden Saugleistung saugt er von Katzensand zu herkömmlichem Dreck alles mühelos auf und sollte ihn nicht schon vorprogrammiert haben, kann ihn via App von überall aus steuern.